Hi, also ich wollte nur sagen, ich bin schon da und ich warte hier dann auf euch, weil der Strand ist so geil, ich glaube, den will ich nie wieder verlassen. Das ist einfach nur genial. Das ist einfach ein Traum. Schaut euch den Stefan an, der genießt das Leben hier. Weit und breit nichts als Strand. Das wird Toskana 2012. Ich freue mich drauf.